Grüezi mitenand, herzlich willkommen, neue Episode Spreidi Fox. Hallo zusammen, Hallo. Billard geht so. Yeah. Billard geht so. Scheiße, wir sind da in einer friedlichen Partie Billard in unserem Lieblingspub, im Titty Twister. Tissy Fister. Lady Fister. Tissy Fister. Da ist dem Schulti sein Haustierli. Ja. Schlängli. Crocodile Dundee. Der Snake. Ah, siehst ein bisschen so aus, ehrlich gesagt. Im Moment. Snake Buster. Ja, dort spielen wir am Jau und so. Und da vorne hat es noch andere Gäste, alle unsere Kollegen. Jetzt haben alle gerade einen B52 bestellt. Sicher. Serviert uns ist jetzt gerade am Anzünden. Aber hat sie nicht? Hat die hat das falsche Zeug reingelegt? Ne? Hey, nein! Aber, oh. Oh, Lag. nein. Das glaubst du nicht, ey. Verdammt Das nochmal. glaubst du nicht, ey. Ich hab's noch gesagt, oder? Hallo? Was hat sie nicht da? Die hat irgend so einen Scheissdreck-Spirit rein da. Jetzt schmeckt es nach Gas. Hey, irgend hat das Gasleck Fuck. drin. Ja, Hau mal ab, ist irgendetwas Ey, stimmt nein, nicht. nein. Dass wir da noch. Bartender, Also- komm raus. Komm her, Knob. Ja, ich komm. Irgendetwas stimmt da nicht. Du zuckst am Zeug rum. Ich? Ja, irgendwie. Oh. Du stehst. Leichen, hä? Ja, komm her, hau mal ab. Ist am Morgen. Scheiß Beiz. Oh. Lick ups. Ja. Ist jetzt aber nicht so, wie ich mir das vorgestellt habe. Anyway. Scheiß auf das Pub. Oh, Schmeiers. Bist du nicht tot? Vorher haben wir gerade noch gewartet. So, und jetzt gibt es noch das hure Polizeilevel. Das wollte ich ja schon lange wieder mal wollen. Ja. Nimm mein Auto. Ja, das Scheiß ist- Cops. Die ganze Nacht durchgesoffen, oder? Morgen grauen rausgekommen. Ja, wir wollen nur heimfahren und wer steht vorne dran? Bastardos. From Dusk Till Dawn, oder? Das wäre schon noch geil, ne? Oh. Oh Gott, verdammt genau. Sorry. Ah, schau, da haben sich die Chinesen reingerührt im Offline-Modus. Tja, Offline-Modus. Kommt wieder mal 5 Sterne. 5 Sterne Hotel. Ja, wir sind auf dem besten Way. Ja, 4 haben wir schon mal. Ist ja erst 3. Oh. Oh, jetzt hätte ich dich schier verschossen. Verdammt, mal so eine Rakete werfen. Thrower. Ja, das ist super. Nur noch 4. Schon 4. Nicht so vorwärts. Oh nein, mein Oh, Auto. ein Kelly. Wir müssen die Helis mal abschießen. Telly's Angels. Heli Les Angeles. Tellyway Angels. Das wird jetzt aber gar nicht so. Geht das? So, ich mach's nicht mehr lang. Ja, wahrscheinlich nicht. Kann man nicht mit den Haftbomben einen Heli, einen Knalli, einen Heli Mal, abknallen? gut. Ja, Knalli aber abknallen. mit dem Ding kannst du auch zum Beispiel. Mit dem Granatwerfer. Haben wir schon einen getroffen. Wirklich? Ja. Du musst so im Bogen schiessen. Das ist aber hure gut zielen. Muss mich da schnell ins Pub ein bisschen ausruhen. Ja, die haben schon wieder geputzt und aufgeräumt da drin, das glaubst du nicht. Ja, Ich muss Geben jetzt schon wieder einen aus. ja. Ist aber schon. Nein, keine Leute drin, aber Ja. Könnt Ja, da ein mal bisschen bisschen schlechter Flaschen Ruf da bekommen, abschiessen. Oh. Oh. Alkoholvergiftung. Ich bin gerade drin, wie im Kilby, Knaben schiessen, Flaschen abschiessen. Ey, dort schiessen Büchsen ab. Mikrowelle. Da hinten kannst du alles abknallen. Das finde ich immer gut. Außer die Viertel, ja, das ist realistisch. Hure geil. Hure geil. Grünes Zeug. Ist wirklich geil. Leben die noch? Wieder, ja. Wieder auferstanden. Hörst du nicht? Wieder. Oh, Wieder oh, fuck. Jetzt haben sie mich aber voll verwünscht, ey. Dafür und wieder. Das sind so hure Swatters. Ja, die sind aggressiv. Ja, hast keine Chance gegen die. Swat do you want? Swatters und Blasters. Say what? Swatters? Jetzt komme ich richtig fies von hinten. From behind. Richtig fies. Ja. Nicht gemein. Oh du, ich habe eine Einladung bekommen. Ich muss leider ein Haus weiter. Oh, ein Schmiercheli. Verkollete. So. Was ist jetzt los? Der ist Ulti. Rotor versus Rotor. Hast du das extra für mich gemacht? Ja. Da haben wir so ein Rennen gemacht. Mit Oh Jets. ja, stimmt, ey, sag nichts. Ist voll zum Kotzen gewesen. Kill Schön beschrieben. Bin nicht sicher, ob die Rechtschreibung stimmt, aber Ja, nicht wenig. Nehmen wir den Buzzard. Bizarre. Der Bastard. Sie. Nagasaki. I Buzzard. Das Ziel ist, wer zuerst im Ziel ist. Oh, Simple Sache. Ja. Oh nein, du ey. Wenn jemand ins Ziel kommt, ja? Ich würde möglichst schnell fliegen. Schon. Ja. Ui. Glaub ich stimmt dir denn gerade nicht. das Timing, oder was? Glaub ich dir wirklich nicht. Pff, Ubla. ja, Ich bin gerade völlig desillusioniert. oh. Desillusioniert. Da bin ich gerade. Deliffusioniert. Irgendwie kommen die Zacken nicht an. Mir schon. Ja, Ui! spricht man vom Teufel normal, ey. Kann man nichts anhaben, ja genau. Ja. Ei, ei, ei. Ich weiß Da nicht, ob gibt's jeder sicher- Respawn so gut ist, je nachdem. Ja, manchmal spawnst du Nein. mit drin. Aber hure stabil die Windrädchen, ja? Mhm. Ja, die sind unzerstörbar. Gott, verfickt nochmal, verfistet, Entschuldigung. Irgendwie haben wir immer so Themen-Episoden. Zuerst haben wir Politik gehabt, jetzt haben wir erneuerbare Energien. Ja. Mhm. Nicht schlecht. Streitgebiet. Jetzt bin ich aber ziemlich abgeschlagen. Ich hoffe, ihr schiesst euch mal richtig ab da vorne. Bisschen. Ah, Oh. Ah. Oh. Ich glaube, der macht's nicht mehr lang. Nein, was macht denn ich? Hey. Nein, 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 nein. Das glaubst du ja nicht. Der ist einfach möglichst irgendeinen Posten angesetzt. Jo. Nein, Checo ist vor. Nein. Aha. Bist du gestorben? Ja, schon. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Da steht still, finde ich gut. Oh, jetzt kann ich zuschauen. Knoten einen zerstört. Ist der Knoten im Ziel? War nicht zerstört. Ei. Ah, der war schon Ein Rotor. drüber geseicht. Ist das rotes Ohr? Oh. Ich bin schon ewig nicht mehr Erster geworden. Zum Glück können wir das Zeug nicht mehr zählen. Egal. Ja, bin ich auch froh. Obwohl es lustig wäre, hä? Natürlich. Ja, du, ja. Vielleicht können wir das alles wieder anfangen. Irgendwann. Irgendwann. Ja, das ist gut gemacht, Schulti. Es ist ein bisschen frustrierend, aber es ist doch noch recht lustig. Ja, sind wir gerade in Spielerlaune, dann hätte ich eben da noch etwas zum an uns umspielen. Also, ich bin schon die ganze Zeit dran. Also ich war schon dabei. Gut. Kein Problem. Es ist mein Job. Mein Job ist mein Job. Es geht ja spannend. Jetzt sehe ich die Kamera Was? von unten, aber vorne da ist noch so ein Banner. Das ist nicht Das gut. ist gar nicht gut. Ich höre den Zug. Ah, jetzt. Ah, nein. WTF. Hä, ich bin irgendwie im Game WTF. drin, aber ich habe einen Balken vorne dran. Ist ja World geil. Economic Forum. Ich Zensuriert. sehe dich auf der Karte, wie du rumfährst. Hat er eingeladen? Mal gleich einmal am Schulti. Schulti hat eingeladen. Ah, jetzt bin ich drin. Ah. Bist du wieder bei uns? Ja. Ja, dann möchte ich euch doch ermutigen, um mal unsere Zeit zu schätzen. 19 Minuten. 18. Excuse? Beide gleichzeitig gewesen? 18. 19. Wenn ihr keine Sekunde raten. Egal. 1950 inzwischen. Es sind eh 18, daneben. Es ist 11:30. Schießt euch so an, meistens, wenn es einem anschießt, geht die Zeit nicht Zeit vorbei. vergeht wie im Flug. Ja, eben nicht. Ich habe das Gefühl, es ist schon mehr Zeit vergangen, als es Der ist. Flug vergeht wie der Zeit. Ist der Knot überhaupt dabei? Ich habe gar nicht so geachtet. Ja. And Deathmatch. Hörst mich schon? ne? Bowling for Columbine. Bowling! Oh. Ja, yeah. Los geht's. Ich knall euch ab. Ja, genau, du. Ich knall euch Also, sollte super man jeder ein Auto nehmen, zeige ich euch schnell die Bahn da. Mhm. Ja, da weiß man nicht, was man sollte nehmen für eine Farbe. Ich glaube, we all live in the yellow submarine. Bitte noch Yellow nicht zerstören da. Ja, das fällt schwer. Da ist Bowling, Halt sich wieder. da sind die Pins. Ja. Und davor hat es eine Schanze und es hat vier Bahnen vorne und jedem gehört eine Bahn. Wer zuerst alle umgeschossen hat, der gewinnt. Und du musst mit dem Auto über die Schanze springen und in der Luft aussteigen, damit du am Boden nicht mehr kannst rumfahren mit dem Auto. Und dann siehst du, welche das umrührst und welche nicht. Comprende? Please explain again. Okay. Also das ist, es hat vier Bahnen, sagst du? Genau. Sonst kannst du mal da schauen, ich komme von der anderen Seite und dann fange ich einfach mal an. Mhm. Sonst machen wir es noch dies noch. Oder? Genau, ich denke auch einer nach Die dem erste anderen, Runde das mal. sind wir grad. Ah, dann steige ich aus und schaue einfach mal zu. hä? Ja, kannst du im Auto, wie du willst. Und dann starten wir nachher neu, oder was? Nein, Nein, fangen nein. wir gerade an. Es braucht immer Es hat ja irgendwie vier Bahnen. Oder er fängt Genau. gerade an, ja. Also ist, Ah, viermal das gleiche gemacht? Ja. Genau. Ah, sieht man irgendwie gar Aber wenn nicht. du über die Schanze springst, Siehst du? aussteigen. Das ist sehr, sehr erfolgreich gewesen. Das ist sehr stabile Reifen. Sehr, sehr stabile. Ja, das ist nicht so stabil. Schau, wie er So, also. Das Problem ist, der unterste ist ganz fest und wenn du genau mit dem Spoiler reinhängst, da, dann triffst du keinen. Aber ich habe jetzt einen umgekickt, wenn ich den eigentlich getroffen habe. Das geht schon mit dem Auto. Okay. Du musst auch ein bisschen- Wieso steigst du aus? Ja, Ah, das nicht mehr beeinflussen. genau. Mhm, okay. Es hat sonst auch noch irgendwo ein Heli, wenn du mal irgendwann schon schauen und sonst kannst du mal probieren auf der nächsten Bahn. Wenn du jetzt die einfach genau in die andere Richtung fährst, kommt dann auch noch so eine Schanze. Also du fährst jetzt gerade zweites Mal. Nein, du kannst fahren jetzt. Ich gehe vorher schauen. Und eben, sonst ziehst du das Auto auch ein bisschen auf, damit es nicht zu flach kommt. Hast du ja gesehen, wie es sonst rauskommt. Ah, schau, jetzt kommt's da, genau. Hast du einen Tipp für Gas gegeben? Vollgas oder? Ja, Vollgas. Und etwa von dort, wo die Autos platziert sind, würde ich etwa anlaufen. Was so weit? Gut, das ist jetzt vielleicht ein bisschen übertrieben, aber also. Die Kugel ist unterwegs. Gut, mit Drall. Der Kugelblitz. Rollen, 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 rollen. Oh. Kannst auch erst ein bisschen später aussteigen. Das war ein rechter Fail gewesen. Ich wollte das Auto querstellen, aber es ist nicht so rausgekommen, wie ich wollte. Darf ich nochmal? Ja, machst du nochmal. Gut, dass du bist. Ja, weißt du, das habe ich nicht können wissen. Ja, du darfst mal probieren. Also ich mache jetzt kein... Du darfst aber erst ein bisschen später aussteigen, gell? Noch ein bisschen später aussteigen. Also komm. So im Flug. Oh! Ja, nicht schlecht. Oh. Und einer steht ganz schräg, aber ist nicht abgerundet. Wie viel hast du? 1, 2, 3, 4. 5. Ist aber noch kein Kränzchen, hä? Also wenn sie ganz abgeräumt sind oder wenn einer fehlt. Zählt der da schon? Es müssen abgeräumt. Ja, ich würde sagen, wenn sie angefickt sind. Also der, der schräg steht, muss schon noch. Aber der, der da liegt, der hast du verwünscht. Welcher steht denn schräg? Okay. Das sehen alle irgendwie geradeaus. Ja, dann gehen wir eins weiter. Ja, Knotholz Schmallauf. Mhm. Oder sollen wir dann schauen? In welche Richtung willst du? Sonst bleiben da. Okay. Wo ist denn diese? Ah, da. Wo hast du angeholt? Bei den anderen Schanzen etwa? Oder noch weiter? Ja, etwa bei den anderen Schanzen. Es sollte lange, mehr oder weniger. Okidoki. Viel Glück, hä? Machst du ein Babeli? Oh, Scheiße. Okay. Ja, ich würde sagen, fairerweise dürftest du auch noch mal probieren. Ja, das mit dem Drehen ist ein bisschen schwierig. Ja, du darfst doch immer zweimal rühren, oder? Beim Bowling. Aha, ja, genau. Ja, halt kein ja, Drehen kommt irgendwie nicht so gut. Nein. Ist die Schanze weiter weg als die andere? Ist das möglich? Nein, ich habe eigentlich da die Quadrate am Boden gezählt. Dann siehst du eben den Abstand. Es kann schon sein, dass die Bowlingkegel ein bisschen weiter auseinander sind, oder nicht ganz genau. Aber ja, ungefähr die gleiche Voraussetzung. Scheiße. Hast du jetzt wieder versucht schräg? Ja, ich habe versucht schräg. Mach nochmal. Ich probiere es noch einmal gerade. Ja, weil schräg kommst du ja nie so weit, wie du ja, schüttest. Ich muss, glaube ich, gerade und dann irgendwie nachher ein bisschen drehen. Ja, der Luft kannst du noch alle Augen zudrücken. Ja, gut. Das Gewicht trifft nicht einmal. Ja, mit mehr so Anlauf kommt schon schräg. Oh! Oh! Das war gut gewesen. 4! Ganz gut. Jetzt mit reingelandet. Sogar gestorben. Nicht schlecht. Oh. Ich habe mich selber überkarrt. Yeah. Wie viel habe ich getroffen? 4. Okay. Ja, da geht es um Schulti weiter. Das ist aber lustig, Schulti. Hey, yeah. Das gefällt mir. Wer macht jetzt Schuld? Machst du noch eines oder wie? Ja, jetzt bin ich wieder dran. Das nächste Mal machen wir Eile mit Weile. Sagt ihr, wenn ihr dort sind? Wer ist das da? Wer kommt denn da angekrochen? So lustig. Herzig, hä? Nein, so kann ich nicht mehr kegeln. Ist kaputt. Aha, kannst du ein neues holen. Ja, wie jeden Stand. Nein, ist gut. Kann ich kommen? Wo ist da deine Bahn? Ja. Ah, auf deine Bahn wieder? Ja. Die vom ersten Mal. Ich gehe noch ein bisschen auf die Seite. Okay. Ja, kommen. Ah, sieht gut aus, schön gerade. Wieder in Ding hier. Schon wieder? Ja. Mhm. Yep. Nein, du. Ist noch ein bisschen mehr aufziehen. Ja. Vorne. Ist zwar schön, dass noch ein bisschen drin gehabt, aber. Yeah. Ja, hat nichts gebracht. Ja, nu. Stefan. Weiter geht's. Ja, ich weiß gar nicht. Ich muss, glaube ich, ein bisschen links kommen. Du kannst gerade dort bleiben, oder? Mhm. Ja, du musst eher noch links 5 runter. Oh, das könnte schon der letzte sein. Links 5 abräumen, ja, okay. Schon lange nicht mehr kegeln. Also, ich bin unterwegs. Also Bowling ist ja das. Ist ja nicht das Gleiche. Whip. Oh! Oh, das ist Nein! Ah, schön. Was schön, Noch Sauerei. zwei. Ah, jetzt abgeräumt? Hä? Ja, noch zwei fehlen. Habe ich Was? gesehen. Bei mir habe ich nichts abgeräumt. Schon? Yep. Bei mir mir auch stehen nicht. nur noch zwei. Wir stehen alle Schon? vier. Okay. Hä? Bei mir stehen alle. 5 stehen bei mir. Hä? Wir Ja, stehen dann vier. gehen wir mal weiter. Ja. Ja, ich würde sagen, zählen wir bei mir, hä? Meine Kamera. Ja, voll. Also Du dann musst mal schauen, da anlaufen, sind bei mir 4 abgeräumt. Bei sich? Wir sind 5 abgeräumt. Bei mir sind 3 abgeräumt. Geile Sache. Super geil. Hure GTA. Ey. Nein, sorry, dann schreibe ich einen Aber Brief. vielleicht ist eins schon Also, angetäuscht oder so. Knotgas. Aber ist das meine da? Ja. Also 3. Ja, ich muss einfach voll 3. Nein, 4. Bei mir 3. Wie, bis zählt. Ah, nur, aha, Meine so, Kamera okay. zählt. Gut. Ich bin unterwegs. Yep. Das ist auf allen Seiten ein bisschen. Also, weiss nicht, Ein was ich dir Split, soll oder wie raten, sagt wo man? angumpen. Ja, du Oh machst das nein! schon. Auf den Nein. Jacko! Ah, verdammt nochmal, spinnst du eigentlich? So Ja, wie jetzt ich ist reingumpen, fertig, ah, auch toi. zudrücken. Also komm, mach nochmal Knoten. Jetzt aber mit der letzten Erkenntnis der Ah, okay. Schreckgumpen Ich wollte dich noch ein bisschen verschrecken, ja. Ist gar nicht Ja, ey, leck, ey. Ist voll im Motor reingeschissen wegen dir. Hure Pflöder, Auspuff ist voll. Hure Dümpfiff. Scheibenwischer alle nachher. Ja, genau. Weißt du, was noch geile, wie geile, blablabla. Alle. Aus dem Auto raus kannst du Kameraperspektive ohne dich machen. Oh, schon, ohne dich. Oh, zwischendurch. Ah, Okay, einer. bei mir ist einer abgeräumt. Ja. Auch. Einer ein bisschen angekratzt. Was hast du? Kameraperspektive ohne. Ja, weißt du, du musst einfach den Hut ausschalten und dann aus dem Auto raus filmen. Vorne raus. Weißt du, so für Trailer oder so. Der Und ich noch einen So, Crew-Trailer machen. ich fahre mal. Ah, du hast dann einfach sozusagen First Person. Ich bin View. noch nicht dort. So. Oh, Nein, schon wieder. Hey, nein. jetzt hast du bei mir. Wobei unterdessen Drei. fehlen zwei bei dir. Ja. Ja, einer. So, Hey, wir haben Dreck. alle ein anderes Resultat. Also, du hast 3 bei mir. Ich muss schnell ein neues Auto holen. Ja, kommt auch noch eins. Das passt mir nicht mehr. So, vor allem die Völlig Farbe zusammen. wollte ich einfach mal wechseln. Ja, das ist scheiss grau. Wunder. Ja, sind wir. Schwarz. Jacko ist Die wieder Nacht. dran. hä? Er hat nur Ja. noch 2 oder 3 oder 4. Ich weiss gar nicht mehr, wo die Da stehen. hinten. Nach meiner auf welcher Seite? Aha, Du musst rechts springen. Fahrtrichtung. Was? Also nein, von mir aus. Mal Fahrtrichtung links. Bei mir. Ja, links, oder? Links Ja, stehen noch genau. 4. Einer weg. Knebe. Einer weg. Bei mir sind jene weg. Bei mir stehen nur noch zwei. Ja. Wir drei. haben auch noch 2. Oh, so. Ah, Säckel. Oh. Dann hol ich mal einen Lauf. Gut. Oh, das ist aber nicht Im schlecht. Knot sehe ich noch 4. Auf welcher Ich noch Seite 5. von mir aus? Okay. Also ich Ja, würde eher links überall. springen. Fahrtrichtung. Okay. Links habe ich dann 3. Ist gekümmert, hä? Ich bin gar nicht mehr sicher, ob ich bei meinem zweiten Sprung aus dem Auto gekommen bin. Das wäre Aha. dann ungültig. Oh! Nein, alles stehen geblieben. Ja, ist nicht umgekehrt. Bei mir ist der da Das verstehe ich umgekehrt. nicht. Ist jetzt flach. Jetzt. Schon? Jetzt bist du eingelaufen. Aha. Komm, machen wir noch letzte Runde. Komm, geile letzte Runde. 4. Ist etwas Auto an? Hä, wo ist mein Auto? Das wäre auch noch eine Challenge, ja? So schräg auf eine Rampe fahren, Lampe fahren und schauen, wer länger auf zwei Räder fahren seitwärts. Das mal probieren. Wo sind wir? Möglichst schnell. Ränger Also, auf eine ich komme Lampe. wieder. Ah, Moment so, schnell, letzte ja. Runde. Kannst du kommen? Komm, Schulti, dass wir ziehen im voll rauf vorne. Ja, genau. Wow! Genau, so. Ja, ist auch nicht schlecht gewesen. Einer. Ausgestiegen. Bei mir zwei. Bei mir sagt sind man so? nur noch vier übrig. Bei mir sind noch. Bei mir noch Ja, jetzt fünf. bist du grad Oh, sorry. gefahren. Jetzt noch vier. Nein, einen habe ich umgefahren. Aber bei mir sind noch drei übrig. Ja, bei Mir vier. Jetzt vier. Also fünf auch. Okay. Also, check. Also. Könnte man sagen, wo es steht? Ja gut, macht zwar nicht viel Links. Sinn. Immer noch links, glaube ich. Ja. Nicht rechts jetzt. Ja. Nein, links zwei. Die bleiben immer gleich, die, die du nicht Ja. verwünscht hast. Drei habe ich Ja, aber links. ihr seht vielleicht andere als ich. Sehe ich es nicht. Oh, schön, schön. Einer. Oh, Oh, Nein! fast nicht. Noch Kein einer. einziger. Mal, der steht hure schräg. Bei mir ist auch einer. Stehen noch zwei. Ja gut, es ist ja noch zwei, hä? Ja, scheiße Bach nochmal. Jetzt bin ich so schön geflogen. Ich habe jetzt wirklich gedacht, Ja. räum mal ab. Und ich habe schon gesehen, wie alle fallen. Ich komme. Gut? So ein Strike wäre schon noch geil, hä? Ja, musst mit Bomben arbeiten. Ja, schon. Oh! Schön Ja. rausgestürzt. Nicht schlecht. Du hast gesehen. Ja, bei mir stehen noch drei. Schon. Bei mir noch vier. Ah, Ich sehe noch zwei beim Kanal. Also, Ja. Jacko Dinicam sagt, Minicamp Du sagt, bist ich habe Sieger, gewonnen. Ich habe noch zwei übrig, das heisst, ich komme ein Kränzchen über. Ja, dann kannst du einen goldigen Das Küssli. Bowlingschuh. Komm, du könntest mich doch ein bisschen da durchfahren. Tu dich durchfahren. Wie im Asterix und Obelix, wenn sie da auf dem Schild durchs Dorf durchtragen. Ja, voll. Ja, so. Ja, einfach langsam. So. Aha. Trittst im Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlenmeer. Dich, du hocherhabener, herrlicher. Wenn der Mount Chiliad sich rührt. Fucking Cello Mello. Scheiße, ist fast eine halbe Stunde. Komm, hör mal auf. Also. Sei. Jo! Lässig Also, schön, gewesen. dass ihr dabei Ja, gewesen bis beim Bowling. zum nächsten Einen schönen Mal. zusammen. Ciao, zusammen, ciao.